So klingt Deutschland. Wir feiern unsere 50 beliebtesten Songs der vergangenen 50 Jahre. An diesen Songs kommt niemand dran vorbei. Die kreieren so eine wunderbare Magie, dass man elektrisiert ist. Das spürt man förmlich. Von den heutigen Mega-Hits bis zu den Legenden der Vergangenheit. Welchen Song wählen die Deutschen auf Platz 1? Wir waren unterwegs in 4 Metropolregionen Deutschlands und haben direkt gefragt. Konzentrier dich. Was hören die Westdeutschen? Das ist unser Song tatsächlich. Da haben wir uns kennengelernt. So. Welche Musik lieben die Ostdeutschen? Typischer Lagerfeuersong, der immer gespielt wurde damals. Ja, das ist romantisch und sehr, das müssen wir. Was mögen die Süddeutschen? Das ist so ein Motivationslied. Das hörst du beim Sport öfter. Also, das ist schon auf jeden Fall eine Rap-Legende. Und zu welchen Songs feiert Norddeutschland? Das ist doch eine Musik, da ist Schwung drin, da kann man tanzen, mitsingen, fröhlich sein. Das ist in jedem Club, egal wann, zu welcher Zeit, welches Alter, es geht immer. Die repräsentative Forsa-Umfrage. Das Meinungsforschungsinstitut hat die 50 beliebtesten Songs Deutschlands ermittelt. Mehr als 1000 Leute waren aufgerufen, aus den meistgestreamten und meistverkauften Liedern der letzten 5 Jahrzehnte die Top 50 zu wählen. Und diese Musikpromis begleiten uns. Ex-Viva-Moderatorin Alex Bechtel. Ich höre Hip-Hop gerne, ich höre Metal gerne, Hardcore, Punkrock. Es ist halt die Stimmung, die es macht. Und Sängerin Jasmin Wagner. Den fand ich so schön. Franz Zimmer, a.k.a. DJ Alle Farben. Mit Musikproduzent Alex Christensen. Das ist eine geile Nummer, ey. Reicht. Sänger Sascha mit Ehefrau Julia Röntgen. Ich glaube, eine der... Oh ja, ne? Das erinnert mich, ich könnte gerade heulen. Guck mich mal, tatsächlich. Ja, weil das ist echt so ein geil, das war so ein Ding. Die Schlagerikonen Marianne Rosenberg und Thomas Anders. Es kommen nur geile Songs. Eine emotionale Reise durch 5 Jahrzehnte Musikgeschichte. Und diese Top 50 hat Deutschland gewählt.